Hallo, hallo. Ist du gut geflogen? Ja, danke. Es war lang, aber bequem. Toll. Hast du Lust auf einen Saft? Ja, danke. Was hast du? Ich habe nur Apfelsaft. Okay. Willst du das Haus besichtigen? Ja. Komm mit mir. Das ist das Esszimmer. Es ist sehr klein, aber es ist schön. Ja, es ist sehr schön. Und das ist die Küche. Magst du kochen? Ja, ich mag. Und du? Nicht so viel. Also, das ist das Wohnzimmer. Ist sehr schön. Ja, das ist mein Lieblingszimmer. Es ist freundlich. Willst du oben gehen? Sicherlich. Das ist mein Zimmer. Schön. Und wo ist mein? Es ist da. Vielen Dank. Du bist sehr nett. Danke, du auch. Also, das ist die Toilette und das ist das Badzimmer. Triffst du dich am Morgen oder am Abend? Am Morgen. Und du? Am Morgen. Okay. Hallo, ich habe einen Austausch nach Buxtehude gemacht. Das war toll, Sie sind zu sympathisch. Sie haben uns zum Bowling, Karting und Donner gebracht. Ihr Gymnasium war super, weil Sie, als Sie wollten, herausgehen könnten. Die beiden Länder sind sehr verschieden. In Deutschland essen Sie vielmal in die Tag. Aber in Frankreich, wir essen nur 4-mal in der Tag. In Deutschland ist es mehr Freiheit, aber in Frankreich wir sind nicht so viel Freiheit. Bon les gars, je supprime lesquels? Je peux tout supprimer là. On a quoi là? Supprime tout. On a quoi là, sale rouge? Moi? Et où toi? On a français. Allô, allô? Ah mais c'est enregistré. Bonjour, je suis au collège Mermoz à Blagnac, j'ai 14 ans, j'ai participé à un échange avec l'Allemagne. On a fait plusieurs sorties au musée miniature, notamment. On a visité Buxtehude surtout. On est allé à Hambourg dans leur centre commercial, plutôt grand. On a mangé plusieurs choses, quelques spécialités parfois. Et c'était convivial plutôt. On s'amusait bien tous ensemble. Bonjour, je suis au collège Mermoz à Blagnac, j'ai 14 ans, j'ai participé à un échange avec l'Allemagne. On a fait plusieurs sorties au musée miniature, notamment. On a visité Buxtehude surtout. On est allé à Hambourg dans leur centre commercial, plutôt grand. Bonjour, je suis collège Jean Mermoz. J'ai participé à l'échange Buxtehude et Blagnac. C'était bien. Voilà. On a fait beaucoup de choses. J'ai vu mon Corrèze. J'ai fait quoi? On est allé. Qu'est-ce que j'ai fait? Je suis allé au collège avec lui. C'était bien parce qu'il faisait que bouffer tout le temps. Mais c'était bien. Qu'est-ce que j'ai fait d'autre? On
Ensuite, on a fait des sorties. On est allé à Hambourg. On est allé, je sais plus comment ça s'appelle, je crois que ça s'appelle Lübeck. Et voilà. Après, on a fait quoi après? Et après, voilà, c'est tout. Là, tu enregistres. Oui, mais il faut... Comment on fait pour quitter? Je viens de le récupérer. Mais madame, c'est au milieu. J'appuie ici. Hallo, jetzt ja, ich bin gegangen zu Buxtehude in Deutschland. Alles die Euro-Klasse ist gegangen zu Buxtehude, denn wir haben Austauschpartner. Mein Austauschpartner heißt Jona Neuhaus. Sie ist 13 Jahre alt und sie ist aus der Alpagenschule. Wenn wir waren in Deutschland, wir haben viel Aktivität gemacht. Die deutschen Jugendlichen haben mehr Freiheit, denn sie haben nicht die Gleicherziehung. Das negativ. Hallo, jetzt ja, ich bin gegangen zu Buxtehude in Deutschland. Alles die Euro-Klasse ist gegangen zu Buxtehude, denn wir haben Austauschpartner. Mein Austauschpartner heißt Jona Neuhaus. Sie ist 13 Jahre alt und sie ist aus der Alpagenschule. Wenn wir waren in Deutschland, wir haben viel Aktivität gemacht. Die deutschen Jugendlichen haben mehr Freiheit, denn sie haben nicht die... Je suis au collège Jean-Marmoz à Blagnac, j'ai 14 ans. Ich bin in Deutschland gegangen, in Haus meines Brieffreundes. Wir sind nach Hamburg gegangen und wir haben Miniaturwunderland gesehen. Ich bin mit dem anderen nach Schwimmbad geschwommen. Ich habe auch Spaghetti-Eis gegessen. Es war eine tolle Reise. Meine Austauschpartner ist in mein Haus gegangen im Oktober. Es war gut, aber sie war schau. Wir sind nach Laser Quest gegangen. Wir haben Toulouse gegessen und besichtigt. Je suis au collège Jean-Marmoz à Blagnac, j'ai 14 ans. Ich bin in Deutschland gegangen, in Haus meines Brieffreundes. Wir sind nach Hamburg gegangen und wir haben Miniaturwunderland gesehen. Ich bin mit dem anderen nach Schwimmbad geschwommen. Ich habe auch Spaghetti-Eis gegessen. Es war eine tolle Reise. Meine Austauschpartner ist in mein Haus gegangen. Ich bin im Collège Marmoz. Ich habe gemacht ein Austausch. Hallo, ich bin im Collège Marmoz. Ich habe gemacht meinen Austausch im Juni. Ich habe gegangen zu Buxtehude mit alles meine Klasse. Ich war in einem Haus. Es war sehr gut. Wir haben getroffen alles deutsche Jugendlichen. Wir haben geshoppt. Es war viele Festen. Wir haben gegessen Kebab. Es war die Reise. Ich bin im Collège Marmoz. Ich habe gemacht ein Austausch. Hallo, ich bin im Collège Marmoz. Ich habe gemacht meinen Austausch im Juni. Ich habe gegangen zu Buxtehude mit alles meine Klasse. Ich war in einem Haus. Es war sehr gut. Wir haben getroffen alles deutsche Jugendlichen. Wir haben geshoppt. Es war viele Festen. Wir haben gegessen Kebab. Es war die Reise. Ich bin im Collège Marmoz. Natürlich hat ein Deutscher Wetten das erfunden. Vielen Dank für die schönen Stunden. Wir sind die freundlichsten Kunden auf dieser Welt. Wir sind bescheiden, wir haben Geld. Die allerbesten in jedem Sport. Die Steuern hier
sind Weltrekord. Bereisen Sie Deutschland und bleiben Sie hier. Auf diese Art von Besuchern warten wir. Es kann jeder hier wohnen, dem es gefällt. Wir sind das freundlichste Volk auf dieser Welt. Deutsch, Deutsch, Deutsch. Nur eine Kleinigkeit ist hier verkehrt, und zwar, dass Schumacher keinen Mercedes fährt. Mercedes fährt. Das alles ist Deutschland, das alles sind wir. Es gibt es nirgendwo anders, nur hier, nur hier. Das alles ist Deutschland, das sind alles wir. Wir leben und wir sterben hier. Deutsch, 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 Deutsch. Es bilden sich viele was auf Deutschland ein, und mancher findet es geil, ein Arschloch zu sein. Es gibt manchen, der sich gern über Kanaken beschwert und zum Ficken jedes Jahr nach Thailand fährt. Wir lieben unsere Autos mehr als unsere Frauen, denn deutschen Autos können wir vertrauen. Gott hat die Erde nur einmal geküsst, genau an dieser Stelle, wo jetzt Deutschland ist. Wir sind überall die Besten, natürlich auch im Bett und zu Hunden und Katzen besonders nett. Das alles ist Deutschland, das alles sind wir. Es gibt es nirgendwo anders, nur hier, nur hier. Das alles ist Deutschland, das sind alles wir. Wir leben und wir sterben hier. Wir sind besonders gut im Auf die Fresse hauen, auch im Feuer legen kann man uns vertrauen. Wir stehen auf Ordnung und Sauberkeit, wir sind jederzeit für den Krieg bereit. Schönen Gruß an die Welt, seht das endlich ein. Wir können stolz auf Deutschland, Deutschland, Deutschland. Schwein, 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 Schwein. Das alles ist Deutschland, das alles sind wir. Es gibt es nirgendwo anders, nur hier, nur hier. Das alles ist Deutschland, das sind alles wir. Wir leben und wir sterben hier. Das alles ist Deutschland, das alles sind wir. Es gibt es nirgendwo anders, nur hier, nur hier. Das alles ist Deutschland, das sind alles wir. Wir leben und wir sterben hier.